O komm, du Geist der Wahrheit und kehre bei uns ein. Verbreite Licht und Klarheit, verbande Druck und Schein. Gieß aus dein Heiligfeuer, rühr Herz und Lippen ab, dass jeglicher Getreue den Herrn beginnen kann. Unglaub und Torheit rüsten sich frecher jetzt als je. Darum musst du uns trösten mit Waffen aus der Höhe. Du musst uns Kraft verleihen, Geduld und Glauben treu. Und musst uns ganz befreien von allen Menschen schon. Es gilt ein freiges Ständnis in dieser unserer Zeit, ein offenes Bekenntnis bei allen Widerstreit. Trotz aller Feinde toben, trotz allem Heidentum, zu preisen und zu loben, das Evangelium. In alle einen Lande erschallt dein kräftig Wort. Sie werfen Satans Panne und ihre Götzen fort. Von allen Seiten kommen sie in das Reich der Rhein. Ach, soll es uns genommen für uns verschlossen sein. Du heiler Geist bereite, ein Pfingst fest nah und fern, mit deiner Kraft begleite das Zeugnis von dem Herr. O öffne du die Herzen der Welt und uns den Mund, dass wir in Freude und Schmerzen das Heilige Waffen kommt.